Guten Abend miteinander. C'est une joie. Vous vous souvenez, j'étais là l'année dernière. Il y a des gens qui se souviennent? Ich war letztes Jahr schon da. Gibt es einige Leute, die sich noch daran erinnern? Et moi, en fait, j'avais beaucoup aimé la réunion de l'année dernière. Ça m'avait laissé quelque chose. Ich habe sehr gute Erinnerungen an diesen Gottesdienst. Ich habe wirklich Dinge mitgenommen von diesem Gottesdienst, den wir zusammen erlebten. Und ich bin Samuel sehr dankbar, dass er mich noch einmal eingeladen hat. J'ai jamais osé prêcher en allemand, ça fatigue tellement les oreilles des Allemands. Okay. Ich habe ihm gesagt, er redet so gut Deutsch, er könnte fast auf Deutsch predigen. Samuel, tu parlais du travail de Issouk et de mon travail. Samuel, du hast gesprochen von der Arbeit von Issouk, meiner Frau, und auch meiner Arbeit. Et en fait, on a appris aussi quelque chose l'année dernière, c'est quel plaisir de travailler ensemble dans la vigne du Seigneur. Und wir haben es ganz speziell letztes Jahr festgestellt, was es für ein Privileg und eine Freude ist, gemeinsam in Gottes Weinberg arbeiten zu dürfen. Mari et femme. Mann und Frau. Ensemble. Gemeinsam. On peut pas tout faire ensemble. Man kann nicht alles gemeinsam machen. On a chacun nos dons et nos talents. Jeder hat seine Gaben und seine Talente. Issouk, elle a des dons incroyables dans l'alphabétisation, l'éducation. Und Issouk hat unglaubliche Gaben in der Alphabetisation, sagt man das? Und in der Ausbildung. Et moi, depuis quelque temps, là, je fais Beersheba, le ministère que je vous avais présenté l'année dernière. Und ich konzentriere mich in letzter Zeit auf Beersheba. Das ist das Projekt, was ich euch letztes Jahr gezeigt habe mit der Landwirtschaft. Mais cette année, il nous est arrivé quelque chose de spécial. Il y a un projet qu'on a fait vraiment ensemble. Und letztes Jahr ist wirklich etwas passiert, was wir sonst noch nie so gemacht haben. Wir haben ein Projekt zusammen lanciert. On a écrit un livre ensemble. Und wir haben zusammen ein Buch geschrieben. Et Samuel me dit, mais un jour, il faut que vous racontiez tout ce que vous avez vécu en mission au Sénégal. Und Samuel hat gesagt, irgendwann müsst ihr mal aufschreiben oder sagen, all das, was ihr auf der Mission in Senegal schon erlebt habt. Et je lui ai dit, mais pas seulement moi, toi aussi, tout ce que tu as vécu au Sénégal. Ich habe gesagt, nicht nur ich, sondern auch du hast Dinge dort erlebt. Et Jokel, tout ce qu'il a vécu au Sénégal. Jokel, was er schon alles erlebt hat. Et Claude et Martine, tout ce qu'ils ont vécu au Sénégal. Claude und Martin, was sie schon erlebt haben im Sénégal. On va écrire ce livre à 4 mains. Ich glaube, wir werden dieses Buch mit 4 Händen schreiben. Non, mais on va le faire. Nein, das werden wir tun. Ça va être tellement intéressant. Das wäre wirklich interessant. Mais on a écrit, on étudiait la Bible ensemble et on s'est aperçu qu'il y avait en fait des femmes africaines dans la Bible. Und wir haben die Bibel studiert mit meiner Frau und wir haben gesehen, dass afrikanische Frauen in der Bibel oft erwähnt werden. Et qu'on n'en parlait pas souvent. Und dass man nicht oft über diese Frauen redet. Alors ça a donné ce livre qu'on a écrit, qui est publié par l'Église de la Porte Ouverte. Und dann haben wir eben dieses Buch geschrieben und es wird heute auch publiziert von der Porte Ouverte in Frankreich. C'est pas encore traduit en allemand. Es ist noch nicht übersetzt auf Deutsch. Mais pour ceux qui comprennent le français, j'en ai amené quelques exemplaires là-bas. Für die, die Französisch verstehen, ich habe einige Exemplare mitgebracht. Et donc c'est vraiment une joie d'avoir pu faire ce travail ensemble. Es ist wirklich eine Freude, diese Arbeit mit dir machen zu können. Et de mettre quelque part, de remettre l'Afrique à sa place. Und es war uns auch wichtig, damit wir Afrika wieder an seinen Platz stellen. Ce soir, und heute Abend un message que le Seigneur m'a donné pour vous. Möchte ich euch eine Predigt geben, die der Herr mir aufs Herz gelegt hat. Vous savez, nous avons un Seigneur qui nous a dit: demandez et vous recevrez. Wir haben einen Herr, der uns gesagt hat, bittet und es wird euch gegeben. C'est un verset important, n'est-ce pas? Das ist ein wichtiger Vers, oder? On est dans la Glaubenswoche. Wir sind hier in der Glaubenswoche. On est dans la semaine de la foi. Und das ist wirklich die Woche, wo wir Glauben ausleben. Et le Seigneur nous a donné ce demandez et vous recevrez. Und der Herr hat uns das gegeben, dieses Wort. Bittet und es wird euch gegeben. Et quand tu parcours la parole de Dieu, und wenn du durch die Bibel hindurchgehst, tu vas à la rencontre de personnes, d'hommes et de femmes qui ont demandé des choses. Wirst du Menschen und Männern und Frauen begegnen, die immer wieder Dinge erbeten haben. Parfois qui ont demandé vraiment des grandes choses. Manchmal haben sie auch große Dinge erbittet. Et ce soir, on va juste voir quelqu'un que vous connaissez probablement. Und heute werden wir jemanden anschauen, den ihr wohlmöglich auch schon kennt. Qui a demandé quelque chose de grand. Der etwas Großes von Gott verlangte. Je vous propose d'ouvrir la Bible. Ich lade euch ein, die Bibel zu öffnen. Dans Josué. In Josua. Au chapitre 14. Im Kapitel 14. À partir du verset 6. Ab Vers 6.
Seigneur, merci de bénir ta parole ce Herr, soir. danke, dass du heute Abend dein Wort segnest. Merci que tu nous as donné ta parole. Danke, dass du uns ein Wort hinterlassen Ta hast. parole ce soir sera une nourriture pour notre âme. Und heute Abend wird dein Wort eine Nahrung für unsere Seele sein. Cette nourriture va construire notre âme. Und dieses Wort wird, diese Nahrung wird unsere Seele erbauen Elle va nous construire dans notre être spirituel. und wird uns erbauen in unserem geistlichen Elle va nous donner de la Wesen. force. Und wir werden Kraft empfangen Elle va nous donner de la stature devant toi. und sie wird uns auch eine Statur geben vor Je te dir. remercie pour Und ta ich danke parole. dir für dein Merci Wort. de la Danke, Herr. bénir alors que nous allons la lire. Danke, dass du das Wort segnest, während wir es lesen. Vas-y, mon Samy. Da steht geschrieben in Josua 14 ab Vers 6. Da traten herzu die von Juda zu Josua in Gilgal, und Kaleb, der Sohn Jephunes des Kenasiter, sprach zu ihm: Du weißt, was der Herr zu Mose, dem Mann Gottes, sagte, meinet und deinet wegen in Kadesh Barnea. Ich war 40 Jahre alt, als ich mit Mose, der Knecht des Herrn, aussandte von Kadesh Barnea, um das Land zu erkunden, und ich ihm Bericht gab nach dem besten Wissen. Aber meine Brüder, die mit mir hinaufgezogen waren, machten dem Volk das Herz vertag. Ich aber folgte dem Herrn, meinem Gott, treulich. Da schwor Mose an jedem Tage und sprach: Das Land, das dein Fuß betreten hat, soll dein und deiner Nachkommen Erbteil sein für immer, weil du dem Herrn, meinem Gott, treulich gefolgt bist. Und nun siehe, der Herr hat mich am Leben gelassen, wie er mir zugesagt hat. Es sind nun 45 Jahre her, dass der Herr dies zu Mose sagte, als Israel in der Wüste umherzog. Und nun siehe, ich bin heute 85 Jahre alt. Und bin noch heute so stark, wie ich war an dem Tage, da mich Mose aussandte. Wie meine Kraft damals war, so ist sie noch jetzt zu kämpfen und um einzuziehen. So gib mir nun dies Gebirge von dem Herrn, von dem der Herr geredet hat an jedem Tage. Denn du hast gehört am selben Tage, dass dort die Anakiter wohnen und große und feste Städte sind. Vielleicht wird der Herr mit mir sein, damit ich sie vertreibe, wie der Herr zugesagt hat. Da segnete ihn Josua und gab Kaleb, dem Sohn Jephuns, Hebron zum Erbteil. Daher wurde Hebron das Erbteil Kalebs, des Sohnes Jephuns, des Kenasiter, bis auf diesen Tag. Amen. Merci Amen. beaucoup, Samy. Donne-moi cette montagne. Gib mir dieses Gebirge. Donne-moi cette montagne. Gib mir dieses Gebirge, diesen Berg. Je vois ici ce soir, on est quelques cheveux blancs, n'est-ce pas? Ich sehe hier, es gibt einige weiße Tiens, Haare. tiens, Samy. Tiens. Auch der Samuel hat schon einige weiße Haare. Ça, j'aurais pas cru. Tu rejoins le club. Ich bin auch schon im Club der weißen Haare. Le club que Samuel et moi avons déjà Samuel confortablement rejoint. Erik sind schon lange dabei und ich bin jetzt auch schon seit einigen. Et je vois ce soir beaucoup de sagesse Und dans ich la sehe salle. heute Abend viel Weisheit in diesem Raum. Beaucoup de jolis cheveux blancs. Viele schöne weiße Haare. Et souvent, les prédicateurs aiment bien prêcher pour les jeunes. Und oft die Prediger, die lieben es zu predigen für die jungen Leute. Mais ce soir, je vais prêcher beaucoup pour les cheveux blancs. Und heute Abend möchte ich auch noch ganz speziell predigen für die, die weiße Haare oder ein bisschen älter sind. Y a-t-il beaucoup parmi nous ce soir qui sont âgés de plus de 85 ans? Gibt es viele, die heute Abend noch älter als 85 Jahre alt sind? Gibt es Leute, die älter als 85 sind? Pas beaucoup, n'est-ce pas? Nicht viele, einige. Hein? Ah, quelques 85 ans. Es gibt einige, die über 85 Jahre alt Eh sind. bien, ce soir, nous parlons d'un jeune homme de 85 ans. Und heute Abend werden wir von einem jungen Mann sprechen, der 85 Jahre alt Un war. jeune homme de 85 ans. Ein junger Mann mit 85. Caleb. Kaleb. Un personnage, on ne connaît pas beaucoup de choses sur lui. Und man weiß nicht viele Dinge über diesen Kaleb. Le jour où Moïse a envoyé 12 espions dans le pays, An dem Tag, wo Moses 12 Spione in das verheißene Land gesendet hat, il y en a 2 qui ont fait un bon rapport. gab es nur 2, die einen guten Bericht Josué, machten. Josua, qui est devenu après le conducteur du peuple de Dieu, der nachher auch der Führer des Volkes Gottes wurde. et l'autre c'était Und der Caleb. andere war Kaleb. Et tous les autres espions ont dit, mais le pays là, il est bon, mais il est peuplé de géants. Le Seigneur nous a conduits là-bas pour nous détruire.
on ne va pas y arriver. Aber die anderen waren ganz negativ und haben gesagt, ja, dieses Land, das ist nicht das gute Land, weil das sind viele Riesen und ich glaube nicht, dass wir dort hineingehen können, weil wenn wir dort hineingehen, wir werden nur zerstört werden. Eux, les habitants sont des géants, nous on était des sauterelles. Das sind Riesen und wir sind nur kleine Heuschrecken dagegen. Et les gens, à la suite de ce rapport, le peuple de Dieu s'est révolté contre Moïse. Und als natürlich das Volk Gottes diese Nachricht hörte, haben sie sich rebelliert gegen Moses. Un des versets les plus tristes de toute Und la das ist parole einer de Dieu. der traurigsten Verse vom ganzen Wort Gottes. Nommons un chef et retournons en Égypte. Sie haben gesagt, komm, lass uns einen neuen Chef erwählen und lass uns zurückgehen nach Ägypten. Et ce soir-là, Dieu était très fâché. Und an diesem Abend war Gott sehr, sehr zornig. Il a dit, ok, Und er hat gesagt, okay, vous dites que ce pays va vous détruire. ihr sagt, dass dieses Volk euch zerstören wird. Eh bien, il n'y en a pas un d'entre vous qui sortira de ce désert. Und ich kann euch jetzt sagen, es wird nicht einer von euch aus dieser Wüste herauskommen. Sauf Außer Josué et Caleb. Josua und Kaleb. Et les 40 ans sont passés. Und die 40 Jahre waren vorbei. Et les râleurs, Und all die, die ständig sich beklagten, les Français, die Franzosen, ils sont tous partis les uns derrière les autres. die sind einer nach dem anderen daran gegangen, gestorben. Et on est 45 ans plus tard. Und wir sind jetzt 40, 50 Jahre später. Ja, 45 Jahre später. 45 ans plus tard. 45 Jahre später. Et il y a quelqu'un qui n'a pas oublié ce qui s'est passé ce jour-là. Aber jemand hat nicht vergessen an diesem Tag, was da passiert ist. Parce que Dieu avait fait une promesse à Caleb. Weil Gott hat Kaleb eine Verheißung gemacht. Que le lieu qu'il avait foulé de ses pieds, Und er hat gesagt, den Boden, den er betreten wird, Dieu allait le lui donner à lui et ses descendants. wird es ihm schenken und ihm und seine Nachkommen. Et le temps a passé. Und die Zeit ist vergangen und vergangen. Et c'est un homme de 85 ans Und er ist jetzt 85 Jahre alt, qui se présente der sich präsentiert devant Josué. vor Josua. Et j'admire cet homme. Und ich schätze diesen Mann sehr. J'admire cet homme qui est capable encore de rêver. Ich schätze diesen Mann extrem, weil der konnte noch träumen. Un homme qui est capable de rêver à 85 ans. Jemand, der noch da war und träumte mit 85 Jahren. Un homme qui est encore capable de s'appuyer sur les promesses de Dieu alors que sa vie est derrière lui. Ein Mann, der sich noch auf die Verheißung Gottes stützt, obwohl sein ganzes Leben oder der höchste Teil, der Hauptteil von seinem Leben hinter ihm war. Combien de fois est-ce qu'on ne laisse pas tomber et on n'oublie pas les paroles de connaissance que Dieu nous a données? Wie oft lassen wir doch die Verheißungen Gottes oder die Prophezeiungen fallen und vergessen sie. Il a gardé cette parole comme un trésor. Aber Kaleb hat dieses Wort in seinem Herzen getragen wie ein Schatz. Et il est là devant Josué. Und er ist da vor Josua. Et il dit, tu vois la montagne là? Und er sagt, siehst du diesen Berg dort? C'est une jolie montagne. Dieser schöne Berg, Elle est pleine de géants. voller Riesen. Donne-la-moi. Gib es mir. Moi, j'ai lu ça, je me suis dit, 85 ans. Ich habe das gelesen und mir gesagt, 85 Jahre. Mon père a 85 ans. Mein Vater ist 85 Jahre alt. L'autre jour, mon père, il me disait, Und vor einigen Tagen hat mein je Vater lui mir disais, alors gesagt, papa, habe ich gesagt, und Papa, ça va la santé? wie geht's der Gesundheit? Il me disait, oh, on se plaint pas. Ich sagte, ja, ich kann mich nicht beklagen. Ah, mais papa, ça va? Aber Papa, geht's gut? Il m'a dit, tu sais, Und sagte, weißt du, quand tu as 85 ans, wenn du 85 Jahre alt bist que tu te lèves le matin und du aufstehst am Morgen et que tu n'as mal nulle part, und dass du nirgendwo irgendwie Schmerzen hast, c'est que tu es mort. das heißt, du bist gestorben. À 85 ans, Mit 85 Jahren on a des choses à demander pour soi-même. hat man viele Punkte oder viele Dinge, die man bittet für sich selbst, viele Anliegen. On a des choses à demander pour sa santé. Wir haben viele Anliegen, ganz speziell wegen der On a Gesundheit. des choses à demander pour ses enfants, ses petits-enfants. Wir bitten Dinge für unsere Kinder, für unsere Kleinkinder. Et ce soir, Und ce qui m'a heute touché, Abend, c'est que Caleb was mich berührt hatte, war, dass Kaleb a demandé quelque chose pour le royaume de Dieu. hat etwas gebetet für das Reich Gottes. Il demande un héritage pour le royaume de Dieu. Er bittet ein Erbteil für das Reich Gottes. Le Seigneur est là ce soir. Und der Herr ist da heute Abend. Ce message est pour nous faire tous réfléchir. Und diese Nachricht sollte jeder einzelne von uns zum Überlegen bringen. En fait, il m'a beaucoup fait réfléchir moi-même. Und er hat mich auch sehr hinterfragt, mich Après, berührt.
après 19 ans de mission Und nach 19 Jahren, wo ich in der Mission au bin, Sénégal, in Senegal, est-ce que je suis encore capable bin ich noch in der Lage, de demander zu bitten, des grandes choses große Dinge au Seigneur? vom Herrn. Est-ce que je suis capable encore de rêver? Kann ich noch träumen? Et toi, Und du, qui es à la retraite, der du vielleicht schon toi pensioniert peut-être qui as des bist, cheveux blancs, vielleicht der du schon weiße Haare hast tu wie penses que ich, ta vie est derrière toi, und du hast das Gefühl, das Leben ist hinter dir, est-ce que tu es capable encore bist du noch in der Lage, de demander quelque chose? etwas zu erbitten vom Herrn. Mais quelque chose pour le royaume de Dieu. Aber nicht nur etwas, sondern etwas für das Reich Gottes. Et ça m'a touché parce que des fois, Und das hat mich berührt, weil manchmal je m'aperçois que mes prières sont égoïstes, voire égocentriques. habe ich festgestellt, dass sehr oft meine Gebete egoistisch sind und wirklich zentriert auf meine Bedürfnisse. Mais la prière de Caleb n'était pas égoïste. Aber das Gebet von Kaleb war nicht egoistisch. Souvent, je demande quelque chose, je demande la paix. Par contre, je demande la paix. Sehr oft bete ich den Herrn um den Seigneur, Frieden. je veux la paix. Herr, ich möchte den Il y a Frieden. des soucis de tous les côtés dans Herr, le ich habe ministère. Probleme überall, links und Seigneur, la rechts. paix. Ich brauche deinen Frieden. Est-ce que Caleb a demandé la paix? Hat Kaleb nach dem Frieden Gottes verlangt? Il a demandé un combat? Er hat einen Kampf verlangt. Il a demandé un combat? Er hat einen Kampf verlangt. Combien d'entre nous sommes encore capables de demander un combat Wer kann von uns verlangt noch vom Herrn Kämpfe? au Seigneur? Wer bittet den Herrn noch um Kämpfe? L'autre jour, Vor einigen Tagen, Samuel était avec nous. Samuel war mit uns. Et on a, comment tu dis, on a fait l'ordination d'une douzaine de pasteurs, des évangélistes, des diacres. C'était glorieux. Genau, und da war Samuel dort in Senegal und sie haben da ungefähr 12 junge Leute als Pastoren nominiert und auch gesegnet. Mais 23. avant, il s'était passé quelque chose. Aber bevor es passiert ist, hat etwas On stattgefunden. s'était, plusieurs mois avant, Vor einigen Monaten vorher on s'était assis avec Jokel parce qu'on dit, mais qui sont ceux que nous allons ordonner pasteurs? haben wir uns hingesetzt und uns gefragt, ja, wen möchten wir als Pastoren hervorheben oder rufen? Alors il y en avait, c'était clair. Und wen möchten wir einsetzen? Und einige, da war es ganz klar für einige Aucun Personen. doute, le ministère est là, les fruits du ministère sont là, on Da va haben les... wir gesagt, die haben wirklich die Kraft des Geistes bekommen. Wir sehen die Früchte, wir sehen die Gaben. Kein Zweifel für einige Mais Personen. il y avait Albert. Aber da gab es einen Vater. Non, Albert. Da gab es Albert. Il y avait Albert. Da gab es Albert. Qu'est-ce qu'on a discuté sur Albert? Was haben wir diskutiert über Albert? Et oui, Ja, il est Albert. super. Er ist was super. Il a vraiment, c'est quelqu'un qui sanctifie sa vie. Das ist jemand, der ein heiliges Leben führt. Mais on voit pas beaucoup de fruits dans sa petite Aber cellule. wir sehen nicht viel Früchte in seiner Ça kleinen grandit, Hauskreis. ça grandit pas beaucoup. Wir haben das Gefühl, dass sein Alors Hauskreis wächst nicht. il a des oppositions, Und natürlich hat viele Kämpfe, Mais- viele Opposition. mais on voit pas beaucoup de fruits. Aber wir sehen nicht viel Früchte. Voilà ce qui s'est passé. Schaut, was passiert Je ist. crois que le Seigneur a vraiment entendu cette discussion. Und der Herr hat wirklich diese Diskussion gehört. Albert avait son frère aîné Albert hatte einen älteren Bruder, sein ältester Bruder, qui était vraiment devenu son ennemi. und der wurde wirklich zu seinem Feind. Il était l'ennemi d'Albert en tant que chrétien et en tant que ministère. Und er war wirklich ein Feind von Albert in seinem Dienst, aber auch als Albert von seinem Bruder. C'était un homme qui manipulait des forces occultes. Und er hat wirklich manipuliert diese geistliche Welt. Il était connu comme un sorcier. Und er war bekannt als ein Zauberer dort. Il racontait qu'il avait des visions pendant la journée. Il voyait des êtres spirituels pendant la journée. Und er hat wirklich den Leuten erzählt, dass er Visionen hatte. Er hat wirklich geistliche Personen gesehen, den Tag hindurch. Et il détestait son frère. Und er hatte seinen Bruder Il ne gehasst. perdait pas une occasion de lui mettre des bâtons dans les roues. Und er hat immer wieder probiert, ihm Stecken in sein Rad zu machen. Er wollte ihn immer wieder, Albert avait dû quitter la maison familiale. er hat immer wieder Steine auf den Weg geworfen und er hat sogar seine Familie verlassen müssen. Mais la haine de son frère l'avait poursuivi. Aber der Hass von seinem Bruder hat ihn verfolgt, begleitet. Mais voici qu'un jour, Und eines Tages c'est le frère ist es der Bruder, qui tombe malade. der krank wird. Très malade. Sehr krank. Il est dans sa case Und er ist da in seinem Zimmer et les gens l'entourent. und die Leute umgeben ihn. Il perd conscience et il rentre dans le coma. Und er verliert sein Bewusstsein und fällt ins Koma hinein. Et là, il est plusieurs heures dans le coma. Und er ist dann mehrere Stunden im Koma. Et soudain, les gens qui étaient autour de lui ont témoigné. Und auf einmal haben die Leute, die um ihn herum waren, Ils ont vu gezeugt. alors qu'il était dans le coma, son corps se raidir. Als er im Koma war, war sein Körper ganz steif geworden.
sa respiration s'arrêtait, Und auf einmal hat er aufgehört zu atmen. son cœur s'arrêtait. Und sein Herz hat aufgehört. C'était fini. Es war vorbei. Et quand vous êtes dans un village sérère et que, Und wenn du in einem solchen Dorf bist, einem et Sererdorf, que ça se passe, c'est déchirant, les cris, les hurlements wenn das commencent à passiert, dann fangen die Leute an so zu retentir dans tout le schreien. village. Im ganzen Dorf hört ihr diesen Schrei. C'est déchirant. Et Albert était de l'autre côté du village. Und das ist herzerreißend. Und Albert war auf der anderen Seite vom Dorf. Et on est venu l'appeler. Und man hat ihn gerufen. Il dit, c'est ton frère, il est mort. Man hat ihm gesagt, Albert, es ist dein Bruder, er ist gestorben. Albert a couru. Und Albert ist gerannt. Et il est rentré dans la case, il a vu son frère mort. Und er ist dort hineingekommen in diesen Zimmer und sieht dort seinen Bruder Il a liegen, wie vu er tout le tot monde en ist. train de pleurer. Und alle waren da am Weinen. Et la première chose qu'il a fait sortir tout le monde. Und das Erste, was er gemacht hat, ist, hat gesagt, Leute, geht alle heraus. Toutes les pleureuses, tout est. All die weinen, all die Leute, geht heraus, geht heraus. Il a fermé la porte. Und dann hat er die Tür geschlossen. Il a dit au Saint-Esprit, on fait quoi? Und dann hat er gesagt, Heiliger Geist, was machen wir jetzt? Est-ce qu'on peut faire quelque chose? Heiliger Geist, können wir noch etwas tun? Beaucoup d'entre nous considèrent la mort comme Viele unter uns betrachten den Tod wie la limite de notre action, c'est fini. die Endstation von unserer Aktion. Das ist das Mais Ende. Albert Aber A Albert demandé quelque chose à Dieu devant le cadavre de son frère. hat da vor dem Kadaver von seinem Bruder Gott nach etwas gefragt. Et le Saint-Esprit lui a dit, combat l'esprit de mort. Und der Heilige Geist hat ihm geantwortet und gesagt, bekämpfe diesen Todesgeist. Il a imposé les mains aux morts. Und da hat er seine Hände aufgelegt auf den Toten. D'après la direction de l'esprit, il a dit, Durch esprit die de mort, Führung je te vom Heiligen chasse. Geist. Der Heilige Geist hat gesprochen, hat gesagt, Geist des Todes, du musst fliehen. Il a retiré sa main Und da hat er seine Hand weggenommen et le mort a éternué. und auf einmal hat der Tote, musste er niesen. Il a éternué. Er musste niesen, oder? Ouais. Ja, niesen, ja. Et il s'est levé, Und er ist aufgestanden, vivant. Les gens ont entendu ça, ils sont rentrés, ils ont commencé à lebendig, crier de tous les côtés. und die Leute haben das gehört, sie sind reingekommen, haben ihn gesehen, fingen an zu schreien, waren vollkommen überrascht. Et le frère a crié, j'étais mort, j'étais mort. Und der Bruder hat geschrien und gesagt, ich war tot, ich war tot. Et quand tout le monde s'est calmé, Und als alle ruhig geworden sind, il a pris son frère comme ça. hat er seinen Bruder so genommen Il a dit, und hat ihm gesagt, je sais où tu m'as pris. ich weiß, von wo du mich geholt hast. J'étais dans un endroit où il y avait du feu. Ich war an einem Ort, da war nur Feuer. Et ma main était brûlée. Il a dit, ma main était Und er brûlée. hat gesagt, meine Hand war verbrannt. C'est vous les chrétiens qui avez raison. Und ihr, die Christen, ihr habt Recht, ihr seid im Recht. Un homme qui a osé demander quelque chose à Dieu devant un mort. Ein Mann, der den Mut hatte, Gott etwas zu bitten gegenüber von einem Toten. Alors, il était ressuscité, Und er wurde auferstanden, auferweckt, mais il pouvait toujours pas marcher. aber er konnte noch immer nicht laufen. Et il s'est passé quelque chose avec deux jeunes filles que tu connais hein, Und de das ist etwas l'église. passiert mit zwei jungen Mädchen von dieser Gemeinde. On avait avec Thibaut, tu es là? Thibaut, bist du noch Thibaut, da? je te vois pas. Peut-être qu'il t'a Thibaut. choisi là chez le... Thibaut hat sich versteckt ganz hinten. Thibaut a amené un groupe de jeunes au Sénégal. Und Thibaut hat eine Jugendgruppe nach Senegal gebracht. Et il a eu l'idée bizarre de les faire passer 2 jours entiers dans des villages avec des frères responsables de l'église. Und er hatte diese komische Idee gehabt, dass zu zweit, dass sie in verschiedenste Dörfer gehen und dann mit den Verantwortlichen der Gemeinde dort wirken und dort übernachten. Et on a eu comme ça 2 jeunes filles, Océane et Shannon, qui se sont retrouvées dans le village de Albert. Und Ocean und Shannon, diese zwei junge Damen, waren dann in diesem Dorf von Albert. Océane a 18 ans, Shannon a 22 ans. Ocean hat 18 und Shannon ist 22. Et ils arrivent devant la case du frère qui ne pouvait toujours pas marcher, qui Und était sie kommen paralysé. da vor das Zimmer, vor diesem Bruder, der noch immer nicht laufen konnte. Alors Albert était avec eux, il Und faisait la Albert war mit traduction. ihnen, er hat für sie übersetzt. Et les filles commencent à lui poser des questions. Alors, il paraît que tu étais mort, tu es ressuscité. Il dit oui, oui, oui. Und sie haben ihm da Fragen gestellt, ich habe gehört, du bist tot, du bist auferstanden, stimmt das? Sagt, ja, das stimmt. Et il dit, mais t'es chrétien maintenant? Und dann haben sie gesagt, ja, das heißt, du bist jetzt Christ. Non. Nein. Et Océane, elle a dit, Und Ocean hat gesagt, mais toi, t'es vraiment un idiot. Hein? aber sorry, du bist ein Idiot. Eh, 18 ans. Die 18 Jahre, das junge Mädchen sagt, sorry, aber du bist ein Idiot. Je crois même qu'elle a dit un peu plus que ça. Und ich glaube, sie hat sogar noch mehr gesagt als nur, du bist ein Idiot. Aber, Et le gars, ça lui a fait un électrochoc. und das war für ihn wie ein Elektroschock. Et il a dit, mais oui, c'est vrai, je suis prêt maintenant. Und er hat gesagt, hey, das stimmt, ich bin mir Et là, bewusst, ich bin jetzt bereit. Avec Albert, il a confessé Jésus comme sauveur et Seigneur. Il a fait la prière du salut. Albert était tellement content. Und da hat er mit Albert, mit seinem Bruder, wirklich sein Herz Jesus übergeben und hat er das Übergabegebet gesprochen mit seinem Bruder. Und Albert
der war so glücklich. Et à ce moment-là, Shannon a dit, ben, on peut prier pour tes jambes Und dann maintenant. hat Shannon gesagt, hey, jetzt können wir auch noch beten für deine Beine, die nicht funktionieren. Shannon, Shannon, 22 ans. 22 Jahre alt. Combien 4 jours de... Elle était baptisée depuis quoi, une semaine? Elle était baptisée depuis 3 jours. Sie war getauft, seit 3 Tagen war sie getauft. 22 ans, baptisée depuis 3 jours. Sie war nur getauft seit 3 Tagen, 22 Jahre Elle alt. dit, ben maintenant on va s'occuper de tes jambes. Also jetzt werden wir uns um deine Beine kümmern. Ils ont mis les mains sur les jambes. Und sie haben die Hände gelegt auf seine Beine. Le frère s'est levé, il a commencé à marcher, il marche aujourd'hui encore. Und der Bruder ist Au nom aufgestanden. de Jésus. Der Bruder ist aufgestanden, fing an zu laufen und er läuft auch heute noch. Est-ce que tu oses demander des grandes choses? Traust du dich zu, noch große Dinge vom Herrn zu verlangen? On est missionnaire au Sénégal, on a quelqu'un qui était missionnaire en Chine il y a 100 ans, qui est connu partout, c'est Hudson Taylor. Und wir sind zwar Missionar in Senegal, aber vor 100 Jahren gab es einen bekannten Missionar in China, der hieß Hudson Taylor. Hudson Taylor. Et il a dit une phrase. Und er hat einen Satz gesagt. Il a dit, osez Und er hat demander de gesagt, grandes choses à un grand Dieu. traut euch, große Dinge von einem großen Gott zu verlangen. Dis à ton voisin, Sag demande deinem Nachbarn, de grandes choses. traue dich, große à un grand Dinge Dieu. von einem großen Gott zu verlangen. Traut euch, große Dinge von einem großen Gott zu verlangen. Seigneur, donne-moi cette montagne. Herr, schenke mir dieses Gebirge, diesen Berg. Il y en a même, Jean et Jacques, disent, Jésus, donne-nous d'être assis à ta gauche et à ta droite. Johannes und Jakobus haben gesagt, Herr, bitte, lass uns einer zu deiner Linken und der andere zu deiner Rechten sitzen. Personne n'était très content avec eux. Und natürlich, die anderen Mais Jünger ils waren l'ont nicht so demandé. glücklich, aber sie haben es verlangt. Mais ils ont demandé une grande chose. Sie haben etwas Großes verlangt. Bon, ils ont demandé le fruit du combat sans le combat. Hein. Und sie haben gebeten, die Frucht des Kampfes ohne den Kampf. Seigneur, Herr, donne-moi de marcher schenke mir zu vers wandeln. toi. Schenke mir zu wandeln Sur zu l'eau. dir. Schenke mir wirklich die Gabe zu wandeln zu dir auf dem Donne-moi. Wasser. Si c'est Bitte, toi, wenn es du bist, o Herr, ordonne que je marche. dann befehle, dass ich zu dir komme Sur l'eau. und dass ich laufe auf dem Wasser. Alors, il n'est pas allé tout à fait jusqu'au bout, Und er ist vielleicht nicht bis zum Schluss gewandert, bis zu mais quand même Jesus, il y est allé. aber er ist trotzdem gewandert Et auf les dem 11, Wasser. ils peuvent dire ce qu'ils veulent, mais ils Und étaient dans la barque. Und die 11 können sagen und lachen, wie sie möchten, aber die waren alle noch im Schiff. Et nous, les chrétiens, on reste souvent dans la barque, on regarde les autres, on entend les exploits des autres. Und wir Christen, wir reden oft oder betrachten oft die Siege von anderen Menschen, die Je vous Zeugnisse von anderen raconte, Menschen. je vous raconte quelque chose qu'on a vécu à Beersheba. Ich muss euch etwas erzählen, was wir erlebt haben in Beersheba. On avait eu un miracle pour le premier forage. Tu te souviens, Sam, de l'histoire? On avait eu un grand miracle. Wir haben ein großes Wunder erlebt für das erste Waldstück. Comment tu dis? Un bohr, un Tiefbohr. Ein Tiefbohr, ja, für die ersten Tiefbohrungen. Un puits profond. Ja, sie haben dann nach einem Tief gebohrt, um nach Wasser zu suchen. Et on avait eu vraiment un miracle. Und sie haben dort wirklich ein Wunder erlebt. Le forage donnait 50 000 litres d'eau par heure. Und da haben sie 50.000 Liter pro Stunde ist da rausgekommen. Et quelques années après, Und einige Jahre später on avait besoin d'un deuxième forage. brauchten wir eine zweite Bohrung oder eine zweite Quelle. À peu près dans le projet Beersheba, mais à peu près à 1 kilomètre de distance. Und das war auch bei Beersheba, aber das war eine Kilometer davon entfernt. C'est complètement différent. Und das dort ist ganz anders. Et on s'est réunis dans la prière pour demander au Seigneur. Und wir haben uns versammelt und wir haben den Herrn dafür gebetet. Il dit, Seigneur, Wir haben gesagt, Herr, tu as fait un miracle. du hast schon ein Wunder getan. Tu nous as donné un puits de 50 000 litres par heure. Du hast uns einen Brunnen gegeben mit 50.000 Liter pro Stunde. Herr, Donne-nous un Schenke deuxième uns. puits de 50 000 litres par heure. schenke uns einen zweiten Brunnen mit 50.000 Liter pro Stunde. Et après la prière, il y avait un silence. Und nach diesem Gebet war wirklich Stille. Et l'un des membres de l'équipe, il a dit, je sens que le Saint-Esprit n'est pas content avec notre prière. Und einer vom Team hat gesagt, ich glaube, der Heilige Geist ist nicht glücklich mit unserem J'ai Gebet. dit, mais pourtant, on a demandé un deuxième miracle. Und dann habe ich gesagt, ja, aber wir haben doch nur ein zweites Wunder verlangt. Et l'autre a dit, oui, c'est Ah, comme que si ça. le Saint-Esprit vous disait, c'est tout, Es ist, als würde der Heilige Geist uns sagen, ist das alles? c'est tout ce que vous avez à me demander. Ist das alles, was ihr von mir erbittet?
Alors on a dit, oui, mais dans le coin, là, il n'y a pas de puits qui donne plus de 50 000 Dann litres habe par ich heure. gesagt, aber Herr, hier in diesem Ort, es gibt keine anderen Brunnen, die mehr als 50.000 Liter pro Stunde geben. Et le Saint-Esprit, Und der Heilige Geist c'est tout? hat gesagt, ist das alles? On a parlé. Und wir haben geredet. On a dit, ok, Haben gesagt, okay. on a la foi Wir haben Glauben, que le Saint-Esprit peut nous donner dass der Heilige Geist uns geben kann, un puits de 70 000 litres par heure. einen Brunnen mit 70.000 Litern pro Stunde. Et ça n'existe pas autour. Hein. Und das gibt es wirklich nicht in der ganzen Umgebung, das würdet ihr Alors nirgends finden. on a demandé pardon au Saint-Esprit. Dann haben wir wirklich den Heiligen Geist Et um on a dit, Vergebung nous te demandons une gebetet. grande chose. Und dann haben wir gesagt, Herr, wir bitten dich um etwas Großes. Donne-nous 70 000 litres par heure. Schenke uns 70.000 Liter pro Stunde. Il nous a donné 80 000. Und er hat uns sogar 80.000 Liter, 80 000. 80.000 Liter pro Stunde gegeben. Celui qui a fait le puits, il a dit de toute façon vos tuyaux peuvent pas en transporter plus. Und dann der das gebaut hat, der sowieso der gebohrt hat, eure Schläuche können gar nicht mehr transportieren. Das ist das Maximum. Jésus. Jesus. Comment demandons-nous? Wie bitten wir? On demande beaucoup pour notre famille, n'est-ce pas? Qui demande pour sa famille? Wir Je beten demande viele des Dinge choses pour ma famille. Familie. Ah ja, wer betet Dinge für seine Familie On hier? demande souvent des choses pour Wir notre beten famille. sehr oft Dinge für unsere Familie. On est parfois face à des montagnes. Und wir sind gegenüber von Bergen. Anne Anne n'avait pas d'enfant. Anna hatte keine Kinder. Elle était stérile. Sie war steril. Elle était devant une montagne. Und sie war vor einem Berg. Et elle était, vous vous souvenez de l'histoire, elle était en train de prier à chaque fois qu'elle allait à Jérusalem. Und sie Elle war, priait, elle priait, elle jedes priait Jahr hat sie da intensément. gebetet, als sie nach Jerusalem kam und hat da wirklich ganz kräftig mit gebetet. Et elle priait de tout son cœur pour elle, pour sa famille. Und sie hat für sich gebetet, für sie, für ihre Familie. Et si vous vous souvenez, la parole de Dieu dit que elle était tellement perdue dans sa prière qu'elle était là, elle agitait la bouche, elle était là, oh Seigneur, son cœur était rempli de souffrance Und die dans Bibel sa prière. sagt uns, als sie betete, ihr Herz war so voller Leid, dass sie, als sie da betete, da mit ihrem ganzen Körper, also man hat richtig gemerkt in dem Gebet, dass sie Elle pleurait. leidete. Sie hat geweint, Elle pleurait en sie priant. hat gelitten und Elle était agitée. und sie war sehr durcheinander. Elle n'obtenait rien. Und sie hat nichts erlangt. Obtenait rien. Und da ist keine Antwort. Il a fallu que le sacrificateur Élie, Und da musste der Priester Eli, il a fallu qu'il aille la voir. der Priester Eli musste zu ihr kommen Qui lui dit, hey, und hat gesagt, hey, calme-toi, beruhige dich, on a un Dieu. wir haben einen Gott. Qu'est-ce que tu veux? Was möchtest du? Elle dit, j'ai prié pour un enfant. Dann hat sie gesagt, ich habe ein Kind gebetet. Il y va en paix. Und er sagt, geh in Frieden. Et son cœur a été changé. Und ihr Herz war verändert. Et elle a obtenu son enfant. Und sie hat ihr Kind erlangt. Est-ce que je peux te dire quelque chose ce soir? Kann ich dir etwas sagen heute Abend? Je crois que j'ai cette liberté. Ich glaube, ich habe diese Freiheit, das zu tun. Tu es en train de demander quelque chose pour ta famille. Du bittest etwas für deine Familie, Quelque chose de grand. etwas Großes. Ne pleurniche pas. Dann weine nicht. Ne pleurniche pas. Weine nicht. Je suis en train de te parler d'un moment qui n'est pas seulement un moment de prière. Ich rede dir von einem Moment, der nicht nur ein Moment des Gebetes ist. Je te parle d'un moment où Dieu te convoque. Ich rede dir von einem Moment, wo Gott dich ruft, wo ein Treffen mit dir vereinbart hat. C'est un moment saint. Und es ist ein heiliger Moment. C'est un moment où tu sens la présence du Saint-Esprit. Es ist ein Moment, wo du die Gegenwart des Heiligen Geistes C'est le moment verspürst. que je crois tous les hommes de Dieu ont connu à 2 ou 3 reprises dans leur vie. Und ich glaube, das ist ein Moment, wo jeder Mann oder Frau Gottes 2, 3 oder 3 Mal in seinem Leben erlebt hat. Et Dieu est là. Und Gott ist da. Il te dit, qu'est-ce que tu veux? Und er sagt zu dir, was willst du? Qu'est-ce que tu veux? Was willst du? Et c'est pas le moment de pleurnicher. Und das ist nicht der Moment, wo du weinen sollst. Quelques secondes maintenant. Einige Sekunden Je jetzt. te pose la question. Stell dir die Frage. Imagine que Dieu est devant toi. Stell dir vor, dass Gott vor dir steht. Imagine que c'est ce moment que tu vis. Stell dir vor, dass du genau diesen Moment jetzt erlebst. Le roi des rois convoque sa fille. Der König der Könige ruft seine Tochter. Sèche tes larmes. Und er sagt, trockne deine Tränen. Tu te tiens devant lui. Und du stehst da vor ihm. Qu'est-ce que tu veux? Was willst du? Qu'est-ce que tu veux vraiment? Was willst du wirklich? Tu répondrais quoi? Was würdest du antworten? Vas-y, réfléchis. Überlege, was würdest du antworten? Imagine. Stell dir das vor, was würdest du antworten? Sam, tu demanderais quoi? Tu réponds pas publiquement, mais Thibaut, tu demanderais quoi? Samuel, was würdest du bitten? Du musst nicht Seigneur, öffentlich antworten oder auch Timo. Was würdest du bitten? Qu'est-ce que tu veux? Was würdest du verlangen?
Attention, parce que ce que tu vas demander, il va te le donner. Pass auf, denn das, was du bittest, wird er dir geben. Je me souviens d'un moment, j'avais 18 ans. Ich kann mich erinnern, es gab einen Moment in meinem Leben, da war ich 18. J'étais dans un camp de vacances en Angleterre. Da war ich in einem Lager, Jugendlager in England. Je m'étais levé tôt Ich bin früh aufgestanden. et je me suis trouvé, je me promenais sur la plage. Ich kann mich erinnern, ich bin da spazieren gegangen Il y am avait une petite Strand. chapelle. Da war eine kleine Kapelle. Je suis rentré. Ich bin hineingekommen. Dieu était là, Gott war da, m'attendait. hat auf mich gewartet. C'était énorme. Es war unglaublich. C'était énorme. L'endroit était rempli de la présence de Dieu. Dieser Ort war erfüllt von der Gegenwart Gottes. Mon cœur entier était saisi. Und mein ganzes Herz wurde wie ergriffen. Et je pouvais presque entendre distinctement. Und ich konnte fast schon die Stimme Gottes hören, Qu'est-ce que tu veux? die sagt, was willst du? Et j'ai parlé de... Et je dis, si j'en suis digne, est-ce que tu peux m'envoyer en mission? Und ich habe zu ihm gesagt, wenn ich würdig bin, kannst du mich in die Mission senden. C'était la première fois. Das war das erste Mal. Tu sais que Dieu t'écoute. Und du weißt, dass Gott dir in diesem Moment zuhört. J'avais beaucoup de choses à demander. Und ich hätte viele Dinge, die ich dort erbitten hätte können. J'étais à une époque de ma vie, j'étais mal dans ma peau. Ich kann euch sagen, es war eine Zeit in meinem Leben, da ging es mir sehr schlecht, meinem J'étais Körper, malheureux, innerlich, j'étais ich war complexé, unglücklich, ich j'avais hatte plein de problèmes. so viele Probleme, so viele Komplexe. Mais le moment était tellement saint Aber der Moment war so heilig, que je sentais qu'il fallait pas que je demande des choses pour moi. wo ich gespürt habe, hey, jetzt ist nicht der Moment gekommen, wo ich Dinge für mich verlange. Bien que finalement, quand tu demandes de partir en mission, tu demandes pour toi, non? Und sehr oft, wenn du den Herrn bittest, in die Mission zu gehen, dann bittest du für dich. Quand tu demandes un service pour Dieu, Wenn du Gott um einen Dienst bittest, quand tu dis Seigneur, donne-moi la France, wenn du sagst, Herr, schenke mir Frankreich, c'est aussi un peu pour toi. das ist auch ein bisschen für dich. Il y a beaucoup de chrétiens qui ne se rendent pas compte qu'ils sont en train de travailler dans leur propre héritage. Viele Christen merken gar nicht, dass sie für ihr eigenes Erbteil arbeiten. Le temps est court. Die Zeit ist kurz. Tout ce que tu fais pour lui. Die Zeit ist gezählt. Und Tu es en alles, train de was le du faire machst pour für toi. ihn, machst du auch für dich. Si tu demandes quelque chose à Dieu, Wenn du etwas Gott bittest, demande quelque chose que tu vas pouvoir emporter au ciel. bitte ihn doch um etwas, das du auch mitnehmen kannst in den Qu'est-ce qu'on Himmel. emporte au ciel? Was bringen wir? Was Qu'est-ce nehmen wir t'emportes? mit in den Himmel? Was nimmst du mit in den Himmel? Qu'est-ce que t'emportes au ciel? Was nimmst du mit in den Himmel? T'emportes ton âme? Du bringst deine Seele mit. Et quoi d'autre? Und was nimmst du sonst noch mit in den Himmel? Heureux ceux qui meurent dans le Seigneur, Glücklich sind die, die sterben in dem Herrn, parce que leurs œuvres les suivent. weil ihre Werke sie begleiten. Ihre Werke folgen ihnen nach. Demande de grandes choses, Bitte den Herrn um große Dinge. parce que ces choses vont te suivre au ciel. Denn diese Dinge werden dich begleiten bis in den Himmel hinein. J'ai encore du temps. Hein? Ich habe noch ein bisschen Zeit. Ah, on va lire la parole de Dieu encore. Dann werden wir das Wort Gottes nochmal lesen. Parce que on revient vers Caleb, Denn wir möchten zu Kaleb zurückkommen. un homme de 85 ans, Ein Mann mit 85 qui Jahren. est en train de faire le malin devant tout le monde. Là. Und Il a fait le malin devant tout le monde. der hat da wirklich seinen Großen herausgehängt. J'ai autant de force à 85 ans que j'en avais à 40. Und er hat doch tatsächlich gesagt, ich habe noch genau viel Kraft mit 85 Jahren als damals, wo ich noch 40 war. Des fois, papy, il parle comme ça. Hein. Je peux encore faire ça. Und manchmal reden die Großeltern noch so, ach, das kann ich noch tun. Non, c'est pas vrai, papy, tu peux plus. Nein, lieber Großvater, das kannst du nicht mehr Tu peux tun. plus, papy. Nein, Si, lieber si, Großvater. tu verras, je peux encore faire Doch, ça. doch, das kann ich noch tun. Et Dieu va lui donner quelque chose de chouette. Und Gott schenkt ihm etwas Wunderbares. Il va lui donner une fille Schenkt ihm eine Tochter et surtout un beau-fils. und vor allem einen Schwiegersohn. Alors Caleb est connu, Und Kaleb ist bekannt son beau-fils est moins connu. und sein Schwiegersohn ist weniger Il bekannt. s'appelle Othniel. Heißt Othniel. Et il sera le premier juge. Und er wird der erste Richter sein. Allez, c'est super. J'aime cette histoire. Ich liebe diese Allez, Geschichte. on est dans le chapitre Wir 15. sind im Kapitel 15. Allez, à partir du verset 13 ensemble. Ab Vers 13 lesen wir. On est juste après que Caleb ait demandé la grande montagne, hein, Das ist gerade die Zeit danach, wo er das große Gebirge, den großen Berg verlangt hat. en disant tous les géants là, je vais me les massacrer. Le Er hat Seigneur sera avec gesagt, moi. hey, all diese Riesen, die werde ich kaputt machen, weil der Herr mit mir ist. Et le Seigneur dit bon, papy, on va te trouver un moyen. Und der Herr sagt, okay, lieber Großvater, wir werden dir eine Lösung schenken, wir werden Lösungen finden.
Ab Vers 13, Josua 15, Vers 13, Kaleb aber, dem Sohn Jefunes, wurde sein Teil gegeben mitten unter Juda, wie der Herr dem Josua befahl, nämlich die Stadt des Arba, des Vaters Anaks, das ist Hebron. Und Kaleb vertrieb von dort die 3 Söhne Anaks, Sheshai, Ahiman und Talmai, die Nachkommen Anaks, und zog von dort hinauf gegen die Einwohner von Debir. Debir aber hieß vor Zeiten Kirjat Sefer. Und Kaleb sprach, wer Kirjat Sefer schlägt und erobert, dem will ich meine Tochter Achsa zur Frau geben. Achsa zur Frau geben. Da eroberte es Othniel, der Sohn des Kenas, des Bruders Kalebs. Und Kaleb gab ihm seine Tochter Achsa zur Frau. Und es begab sich, als sie zu ihm kam, beredete er sie, ein Acker zu fordern von ihrem Vater. Und sie stieg vom Esel. Da sprach Kaleb zu ihr, was willst du? Sie sprach, gib mir eine Segensgabe, denn du hast mich nach dem dürren Südland gegeben. Gib mir auch Wasserquellen. Da gab er ihr die oberen und die unteren Quellen. Amen. Amen. Tu sais, et franchement, je me suis dit, mais on devrait faire ça plus souvent dans l'église. Und ich dachte mir, das sollten wir vielleicht öfters tun in der Gemeinde. Samy, Samuel, tu veux épouser Caroline? Samuel, möchtest du Caroline heiraten? Okay. Okay. Y a pas de problème. Kein Problem. Tu me plantes 2 ou 3 églises à Bâle. Okay, ich gebe dir jetzt eine Arbeit. Du musst 2 oder 3 Gemeinden gründen, Kirchen gründen in Basel. Et t'as Caro. Und wenn du das schaffst, dann hast du Caroline zur Frau. Thibaut, Thibaut, tu t'intéresses à Anne-Catherine? bist du interessiert an Ann-Kathrin? Pas touche. Berühre nicht. Tant que t'as pas planté 25 bouches ta ville, t'as pas le droit, t'as le droit à rien. Solange du nicht die riesen internationale Projekte erhebst, bekommst du gar nichts. Yes. 25. 25. 25. 25. 25 bouches ta ville. 25. Et t'as le droit, t'as le droit. 25 Gemeinden, sagt Samuel. 25 Gemeinden. Pas assez? Boucherville ist ein Projekt in Frankreich, aber Samuel sagt, er möchte 25 Gemeinden. Und dann Samuel monte les enchères. Samuel sagt, es braucht noch mehr, um sie zu kriegen. 25 églises. Okay, 25 Gemeinden. Tu veux quoi? Tu veux qu'il reste moine ou quoi? Möchtest du, dass er ein Mönch bleibt, oder was? Jaja. Jatniel. On aurait dû faire un truc avec toi avant Esther. Wir hätten mit dir auch etwas So, Gleiches tun sollen mit Esther. Wir haben da etwas verpasst. Ja, on a manqué quelque chose. Sam, tu utilises la technique. Kannst du diese Technik benutzen? Ich danke dem Herrn, dass diese Technik erst jetzt kommt. Halleluja. C'est Thibaut qui va entraîner la technique. Thibaut wird der Erste sein mit dieser Technik. Halleluja, wir segnen dich, Thibaut. Mais qu'est-ce que ça nous dit? Aber was zeigt uns das? Ça nous dit que Caleb Das heißt, dass Kaleb a fait appel à la génération derrière lui. hat die Generation nach ihm gerufen, aufgerufen. Je sais pas si vous vous rendez compte. On dit oui, donne-moi cette montagne, je vais. Mais c'est qui paye tout ça? Aber oft sagen wir, Herr, schenke mir das, schenke mir dieses Gebirge. Aber wer zahlt dafür? C'est qui paye tout ça? Wer zahlt das? Mais c'était lui. Das war er. Tu sais, Caleb, il a demandé quelque chose qui allait lui coûter. Kaleb hat den Herrn etwas gefragt, das ihn viel kosten wird. Les guerriers étaient des guerriers de sa tribu. Denn schlussendlich, die Krieger, die waren Krieger von seinem Ceux qui allaient Stamm. mourir sur cette montagne, c'était sa tribu. Und die Leute, die dann in diesem Kampf sterben werden, das waren Leute aus seinem Stamm. Les armes dont ils allaient se servir pour tuer les géants, c'est lui qui devait les fournir. Und all diese Werkzeuge, all diese Waffen, mit denen sie kämpfen würden, musste er zuerst erstellen, bauen. Demande quelque chose de grand pour le Seigneur. Bitte um etwas Großes vom Herrn. Moi, je te dis, dis-moi ce que tu demandes à Dieu et je dirai qui tu es. Und ich sage dir, sage mir, was du vom Herrn verlangst, und ich sage dir, wer du bist. Un homme de 85 ans qui a des rêves de gosse. Ein Mann, der 85 Jahre alt ist, der träumt wie ein kleines Kind. Mais qui va encore en fait se servir de la prochaine génération. Aber der sich dann auch, der auch die neue Generation mitnimmt, der sie mitreißt. Il y a Papy Caleb qui est là. On y va, les géants! Und dass der Großvater sagt, komm, wir gehen auf die Riesen los, let's go. Allez, Papa. Und dann kommt der Junge und sagt, Papa, Großvater, du setz dich mal hin, du betest für uns. On y va pour toi. Wir gehen für dich, bleib du hier. On va prendre ça, elle est pour toi. Es ist kein Problem, das Gebirge ist für dich, aber Papa, Großpapa, bleib hier, wir werden kämpfen. Setz dich hin. C'est chouette, non? Ist das nicht schön? C'est chouette, non? Ist das nicht schön? Hein, toutes les flèches que tu as mis dans ton carquois là. Und all diese Pfeile, die du da vorbereitet hast, qui sont lancés sur cette montagne. Die da geworfen werden und geschmissen werden auf diesem Berg. Donne-moi mes voisins. Herr, schenke mir meine Nachbarn. Donne-moi mon village. Schenke mir mein Dorf.
Donne-moi l'Alsace. Schenke mir das Elsass. Donne-moi la Regiogebiet. Schenke mir das Regionalgebiet. Donne-moi. Schenke mir, Herr. Et j'investis. Und ich investiere. Ensuite, j'investis dans la génération. Und dann qui vient. investiere ich auch in die neue Generation, die kommt. Et là, wouh, la fille. Regarde la fille. Regarde, Das Mädchen, schaut euch an, seine Tochter. AXA. AXA. Une fille d'assurance. AXA, ich Même glaube, das ist eine Tochter, die, eine Versicherungstochter, ja, die sehr gut versichert, AXA. AXA ist sehr gut versichert. Son père lui avait filé un héritage moyen. Und sein Vater hat ihr dann ein durchschnittliches Erbe hinterlassen. Une terre du Midi. C'est quoi? Nous, on sait ce que c'est au Sénégal, une terre du Midi. Hat ihr da einen speziellen Boden hinterlassen. Une terre sèche. Das ist ein trockenes Gebiet, das er ihr hinterlassen hat. Au début, avec Jokel, Und am Anfang mit Jokel on demandait au Seigneur une terre. haben wir den Herrn für einen Boden verlangt. On a demandé Für Land. On a demandé un endroit au Und wir haben Seigneur. den Herrn einen ganz spezifischen Ort erbitten. Donne-nous un endroit au Sénégal. Gib uns einen Ort in On va Senegal, pouvoir accueillir les jeunes. wo wir junge Leute empfangen On va können, pouvoir enseigner la parole de Dieu. wo wir sie das Wort Gottes verkünden können, On va pouvoir faire l'agriculture. wo wir auch Landwirtschaft machen können. Alors on cherchait à droite et à gauche, Da on haben wir regardait. gesucht, links und rechts, sind da herumgereist. Ah, elle dit là c'est joli, la terre Und est gesagt, riche. ja, das ist schön, hier ist der Boden reich. Oh là, il y a de l'eau qui est pas loin, c'est magnifique. Und hier, oh, das Wasser auch in der Nähe, das ist wunderbar. On cherchait les belles terres. Wir haben natürlich auch nach reichem Boden gesucht, reichem Et un Land. jour, Und eines on Tages était en train de conduire waren wir am Fahren avec Jock, mit Pasteur Jokel, Pastor On Jokel. on parlait de ça. Und wir haben davon gesprochen, Ah, il nous faudrait une terre. wir sollten eigentlich Land haben. Wir brauchen Land. Et on a regardé sur notre droite Und dann haben wir zu unserer Rechten geguckt, geschaut et on a vu un désert. und da haben wir seine Wüste gesehen. Un vrai désert. Also wirklich eine Wüste gesehen. Pas d'arbres. Keine T'avais Bäume. 1 kilomètre carré de sable. Da war 1 Kilometer voller Sand. C'était tellement sec, Und das c'était war so trocken, tellement pauvre das war so arm, que les paysans ne cultivaient même pas de champs sur cette terre. dass die Landwirten überhaupt nichts pflegten oder anbauten an diesem Ort. On a arrêté la voiture, Und da sind wir angehalten an diesem Platz. on est descendu Wir sind herausgestiegen aus dem Auto. et on dit mais c'est quoi ce coin pourri de désert là? Und dann haben wir gesagt, was ist das für ein schrecklicher Ort voller Wüste? Et au moment où on parlait de ça, Und als wir davon sprachen, devant mes yeux, vor meinen Augen, le cinéma. so wie Kino, Des arbres, de la vie. sehe ich Bäume, sehe ich Leben. Jock, Und ich sage, hey Jock, le Seigneur me parle. der Herr spricht zu mir. Il me dit, Tonton Eric, Und dann sagt der Onkel Erik, Tonton Eric, le Seigneur me parle aussi. und dann sagt der Onkel Erik, der Herr spricht auch zu Je mir. vois des arbres, des milliers d'arbres, je vois des animaux, je vois tout ça devant mes Er yeux. sagt, ich sehe tausende von Bäumen, ich sehe viele Tiere vor meinen Augen. On avait la même vision Und wir hatten die gleiche Vision. en même temps. Jamais vécu un truc pareil Gleichzeitig, de das ma vie. habe ich noch nie so etwas erlebt. Wir hatten gleichzeitig die gleiche Vision. Je t'assure qu'on avait besoin de cette vision parce que cette terre-là, on l'aurait jamais prise. Und ich kann dir sagen, wir brauchten beide diese Vision, denn diesen Boden hätten wir nie auserwählt. C'était la pire. Das war der schlimmste Boden. C'était vraiment la terre d'Axa. C'était la terre du Midi. Das war wirklich eben dieser Axa-Land, dieser Axa-Boden. Et qu'est-ce qu'elle a et bon, vous connaissez la suite. Le Seigneur a fait des miracles sur cette terre. Und der Herr, Tu as montré. hat schon gezeigt, der Herr hat ja große Wunder gemacht. Ihr habt ja Beersheba gesehen mit 100 000 arbres. am Mittwoch hat Samuel das gezeigt, mit 100.000 Bäumen, De la vie partout. voller Leben, mit Tieren, mit Wasser, mit... Axa, c'était une maline. Und Axa, sie war sehr, sehr intelligent. Et elle a dit, tu m'as donné une terre du Midi. Sie hat gesagt, du hast mir einen trockenen Boden Tu gegeben. m'as donné une mission difficile à Bâle. Du hast mir eine schwierige Mission gegeben in Basel. dur. Es ist schwierig in Basel. Les cœurs sont durs. Die Herzen sind hart. Peut-être tu es en train de faire le ministère au Congo. Vielleicht machst du einen Dienst in Kongo. C'est dur. Es ist schwierig in Les Kongo. gens sont superficiels. Die Leute sind so oberflächlich. Tout le monde va à l'église, mais personne ne suit le Seigneur. Alle gehen in die Gemeinden, in die Kirchen, aber niemand folgt dem Herrn wirklich nach. Dur. Es ist schwierig. Tu pleures là devant tes... Und du weinst da. Axa, non. Axa, nein. Elle pleure pas. Sie weint nicht. Elle saute de son âne. Sie springt da vor ihren Esel Elle se plante devant Caleb. und sie kommt da vor Kaleb Elle dit, und sagt, donne-moi quelque chose. gib mir etwas. Il dit, qu'est-ce que tu veux? Was willst du? Il dit, tu m'as donné une terre aride. Du hast mir einen trockenen Boden gegeben. On peut rien faire avec ça. Man kann nichts damit tun.
Donne-moi les moyens de la travailler. Gib mir auch die Werkzeuge, damit ich es bearbeiten kann. Donne-moi de l'eau. Gib mir Wasser. Donne-moi le Saint-Esprit. Gib mir den Heiligen Geist. Tu m'as donné une mission difficile. Du hast mir eine schwierige Mission Tu m'as donné gegeben. une famille difficile. Du hast mir eine schwierige Familie Tu m'as donné geschenkt. des voisins Du difficiles. hast mir schreckliche oder schwierige Tu m'as donné Nachbarn une ville gegeben. difficile. Du hast mir eine schwierige Stadt Tu m'as donné un gegeben. travail. Du hast mir eine schwierige Arbeit Mes gegeben. collègues de travail sont durs comme de la Meine pierre. Arbeitskollegen sind hart wie harter Boden, wie Steine. Mes enfants ne veulent rien écouter. Meine Kinder möchten nichts hören. Il dit, mais arrête de pleurer. Und er sagt, hör auf zu weinen. Demande-moi Bitte mich. les sources d'eau. Bitte mich, Quellen lebendigen Wassers. Et qu'est-ce qu'il a fait? Und was hat er Il a gemacht? bien aimé ça. Il dit, ok, Und er hat gesagt, okay. je te donne les sources d'en haut. Il a donné double. Und er hat ihr sogar das Doppelte gegeben. Er hat gesagt, ich gebe dir die Quellen von oben. Double portion. Ça vous dit rien? Doppelte Portion hat er gegeben. Élie, Sagt euch das gar nicht, doppelte lui aussi, il Portion. avait demandé quelque chose. Eli hat auch etwas verlangt. Grande chose. Etwas Großes. Même Élie a dit, hey, oh, Und Eli hat gesagt, hey, oh, tu hey, demandes là. Elisa, hey, C'est pas petit, hein. hey, das ist nicht klein, was du da verlangst. Salomon, la nuit. Salomo in der Nacht. Qu'est-ce que tu veux? Was willst du? Qu'est-ce que tu veux? Was willst du, Salomo? Il est malin. Und er Il demande là. war Il demande la gescheit. sagesse. Er bittet da um Weisheit. Il demande le Saint-Esprit. Er bittet den Heiligen Geist. Le Saint-Esprit est là pour toi. Und der Heilige Geist ist da für dich. Je t'assure, il est là pour toi. Er ist da für dich, der Heilige Geist. Mais arrête de pleurer. Aber hör auf zu weinen. Arrête de te plaindre. Hör auf, dich zu Le beklagen. Saint-Esprit est là pour toi, Der pour Heilige ta Geist ist famille für dich, für dure. deine Familie, für deine Le Familie, Saint-Esprit die so est là pour hart ta aussieht. maladie. Er ist da für deine Krankheit, der Heilige Le Geist. Saint-Esprit est là pour ton Der voisinage. Heilige Geist ist da für deine Nachbarschaft. Demande. Bitte. Caleb, il a dit, ok. Kaleb hat gesagt, okay, Les sources ici, die Quellen là-bas. da. Papa n'attend que tu demandes. Papa, was verlangst du? Non, papa n'attend que ta demande. Papa, notre papa. Okay. Vater. Okay, der Vater erwartet, dass du verlangst. Qu'est-ce que tu veux? Was möchtest du? Je veux le Saint-Esprit. Ich möchte den Heiligen Geist. Ok, tu l'as? Ah, du hast ihn. Il est pour toi. Er ist für dich. Et des fois, on complique tout. Hein. Und manchmal machen wir es kompliziert. Tu sais pourquoi on complique tout? Wisst ihr, warum wir es kompliziert Parce qu'on ne machen? croit pas. Weil wir nicht glauben. On ne croit pas. Wir glauben nicht Mais wirklich. tu demandes le Saint-Esprit est là pour Wenn toi. du bittest den Heiligen Geist, dann ist der Heilige Geist da für dich. Seigneur, donne-moi le Saint-Esprit pour ma famille. Herr, schenke mir den Heiligen Geist für meine Familie. Ok, il est là. Okay, er ist da. Seigneur, donne-moi le Saint-Esprit. Herr, schenke mir den Heiligen Geist. Ok, il est là. Okay, er ist da. Seigneur, donne-moi le Saint-Esprit. Herr, schenke mir den Heiligen Geist. Hey, il est là. Hey, er ist da. Mais qu'est-ce que je fais? Aber was mache Bah, ich? tu vas imposer les mains. Dann fang an, die Hände Eh aufzulegen. ben, tu te demandes comme Albert, tu demandes la résurrection. Verlange von dem Herrn eine Auferstehung, wie Albert. Tu demandes, celui qui croit en moi, dit Jésus, des sources d'eau vive Jesus jailliront de sagt, son der sein. da an mich glaubt, Quellen lebendiges Wasser werden aus ihm fließen. Regarde ta voisine, ton Schau voisin. deinen Tu Nachbarn lui an Axa, und sag ihm, Axa, demande la source. Axa, bitte eine Quelle. Demande une grande chose. Bitte etwas Großes, eine Demande große ton Quelle. esprit. Bitte nach seinem Geist. Eh, Dieu, il va pas se fâcher. Hein. Gott wird nicht wütend. Mais ce soir, Aber heute Abend je voudrais clarifier quelque chose. möchte ich etwas klären. Ce n'est pas des demandes qu'on fait en l'air. Wir bitten da nicht einfach Dinge so Écoutez-moi, in die, c'est vraiment... wie heiße Luft. C'est le genre de moment où tu retires tes chaussures parce que la terre est sainte, tu vois. Und ich kann dir sagen, das ist so der Art Moment, wo du die Schuhe ausziehst, weil der Boden, wo du bist, ist heiliger C'est toi Boden. qui Das ist ein demande. heiliger Moment. Du bittest, Mais quelque part, c'est le Seigneur qui te convoque aussi. aber es ist auch der Herr, der dich ruft in dem Ça Moment. se rencontre. Also es soll eine Begegnung sein. Je te dis pas, je te demandais, oh Seigneur, donne-moi le Saint-Esprit. Non, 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 non. Ich bitte dich nicht einfach zu sagen, oh ja, Herr, ich auch, gib mir den Heiligen Geist. Il y a un moment saint qui est devant toi. Es gibt ein heiliger Moment, der jetzt Un vor moment dir préparé liegt. d'avance pour toi. Ein Moment, der den Herr im Voraus schon vor dich Un moment que tu vorbereitet attends hat. depuis longtemps. Ein Moment, auf den du schon lange darauf wartest. Un magnifique moment. Ein wunderbarer Je Moment. vais demander à Sam de se mettre au piano. On va, Und on ich va bitte prier. Samuel, dass er ans Klavier geht und wir werden beten. Il y a des personnes parmi nous qui disent qu'ils n'ont jamais ressenti la présence du Saint-Esprit. Es gibt Personen, die da sind, die vielleicht sagen, ich habe noch nie die Gegenwart des Heiligen Geistes verspürt. Tu dis devant le Seigneur, je suis tellement sec. Und du sagst ihm, Herr, ich bin so trocken.
Et le Seigneur te dit, il y a une source d'eau pour toi. Und der Herr sagt zu dir, es gibt eine lebendige Quelle. Dieu n'est pas un Dieu d'injustice. Gott ist nicht ein ungerechter Gott. Dieu donne à tous Gott schenkt allen, sans reproche. ohne zurückzuhalten. Il nous demande seulement de ne pas douter, Und was er von uns verlangt, ist, dass wir nicht zweifeln. de véritablement croire que le Saint-Esprit Dass est wir pour toi. glauben, dass der Heilige Geist gegeben wird, dass er da ist. Ce n'est pas pour tout le monde ce soir, c'est Es ist heute Abend nicht für alle. pour ceux Es ist für die Leute, qui ont soif depuis longtemps. die schon seit langem Durst haben. Il y a une convocation. Du wirst gerufen in diesem Moment vom Herrn. Le Seigneur te convoque. Der Herr ruft dich auf. Ce soir, demain, Heute, morgen, bientôt. bald. Un moment que tu dois préparer. Ein Moment, den du vielleicht vorbereiten Un moment que tu solltest. dois préparer en te sanctifiant. Ein Moment, wo du dich vielleicht auch heiligen musst. Un moment que tu dois préparer en jetant de ta vie vraiment les choses inutiles qui bloquent. Ein Moment vielleicht auch, wo du Entscheidungen triffst, um Dinge wegzuwerfen, die dich hindern, die dich blockieren. Tu nettoies Also es ist wichtig, dass du anfängst zu putzen. et tu te retrouves dans ta chambre, Und du findest dich wieder in deinem Zimmer. seul avec Dieu. Alleine mit dem Herrn. Ou peut-être même ce soir. Vielleicht auch heute Abend. Peut-être Dieu te prépare depuis plusieurs jours. Vielleicht bereitet dich der schon seit mehreren Tagen darauf vor. Une sainte convocation. Ein heiliger Aufruf. Ein heiliger Termin. Qu'est-ce que tu veux, ma fille? Was willst du, meine Tochter? Qu'est-ce que tu veux, mon fils? Was willst du, mein Sohn? Qu'est-ce que tu veux vraiment? Was willst du wirklich? Demande ce que tu veux. Bitte, was du willst. Tu élèves ton âme vers. Und jetzt Ja, erhebe Père. deine Seele zum Herrn. Tu rassembles qui tu es. Jetzt bring alles zusammen, was du bist. Demande quelque chose dans lequel tu as déjà commencé à travailler. Bitte vielleicht auch etwas, wo du schon angefangen hast zu arbeiten. Caleb n'était pas n'importe qui, il était déjà un guerrier. Caleb war nicht irgendjemand, er war vorher schon ein Krieger. Il s'était battu. Und er hat schon viel gekämpft. Et il a demandé Und er hat gebetet. quelque chose qui était au-dessus de ses forces, Etwas, was über seinen Kräften hinaus. mais qui faisait partie de son ministère. Aber es war ein Teil von seinem Dienst. Regarde qui tu es. Schau an, wer du bist. Regarde la situation dans laquelle tu es. Schau die Situation, in der du dich befindest. La famille, Die Familie, le voisinage, la ville. die Nachbarschaft, die Le Stadt, travail. die Arbeit. Et demande une chose. Bitte etwas. Je te la demande, Seigneur. Herr, ich bitte dich, Toutes ces choses que je t'ai demandées avant, all diese Dinge, je te les demande plus. die ich von dir verlangt habe vor, die bitte ich dich jetzt nicht mehr. Tu dis cherchez d'abord le royaume de Dieu et sa justice. Et tout le reste, Du sagst, such zuerst nach Gottes Reich und alles andere. tout le reste me sera Alles donné. andere wird euch zufallen. Alors ce soir, je concentre ma demande Und heute Abend möchte ich mich konzentrieren auf meine Bitte. sur ton royaume. Herr, ich möchte ihn ausrichten nach deinem Reich. Il y a plusieurs prières qui s'élèvent. Und es sind viele Gebete, die jetzt Des hochsteigen. prières sérieuses. Seriöse Gebete. Des prières où tu sens la présence du Saint-Esprit qui entoure ta prière. Gebete, wo du wirklich verspürst, wie der Heilige Geist dieses Gebet umgibt. L'approbation. Und du spürst auch, L'approbation du ciel. das Ja vom Himmel, das Okay vom Himmel. Et tu vas recevoir ce que tu as demandé. Und du wirst empfangen, was du verlangt hast. Heiliger Geist, danke, dass du da bist, dass du gegenwärtig bist, dass du unsere Gebete führst und leitest. Das, was wir nur mit unserem Herzen tun können, nicht mit unserem Verstand. Herr, lass diese Wünsche, lass diese Gebete von unseren Herzen zu dir emporsteigen. Schenk uns den Frieden, schenk uns die Demut, uns die Zeit zu nehmen, bis es fest ist in unserem Herzen. Herr, lass uns fragen, lass uns bitten. Sachen, die dir die Ehre geben, weil das andere wird dann folgen. Schenk uns diese Kühnheit auch
um große Dinge zu bitten. Herr, wir beten füreinander. Wir beten für die kommende Nacht, wir beten für die kommenden Stunden. Herr, schenk uns Weisheit. Schenk uns Herzblut. Schenk uns wirklich Feuer für das Reich Gottes. Für unsere Nachbarn, wie es gesagt hat. Für unsere Familie. Für all die Verlorenen, die noch nie was von dir gehört haben. Herr, lass uns brennen, Herr. Lass uns noch mehr brennen als für alles, was wir bis jetzt in unseren Gedanken gehabt haben, Herr. Lass uns verliebt sein in dich. Zünd uns neu an heute, Herr. Danke, Jesus. Lass uns dieses Feuer, dieses Brennen, dieses Verliebtsein erleben, Herr. Für dein Reich. Benutze uns. Benutze uns. Und die getauft werden wollen, das ist jetzt für euch eine Zeit, um zu fragen. Frage ihn, was du tun kannst für ihn. Er hat dich reingewaschen von der Sünde. Er hat alles für dich getan und er will noch mehr tun. Frage ihn. Frage ihn um das Erbe, das er dir geben soll. Du bist jetzt ein Kind Gottes und du willst es festmachen vor der sichtbaren und unsichtbaren Welt morgen. Verlange um einen Dienst. Verlange darum, egal wie alt du bist, egal wie jung du bist. Er hat Großes vor mit dir. Er hat noch viele Berge. Bitte um einen Berg, sei kühn. Er will es machen für dich. Der Heilige Geist in dir will es tun. Danke, allmächtiger Gott. Danke, Vater. Amen. Du großer Gott, wenn ich die Welt betrachte, die du geschaffen durch dein Allmachtswort, wenn ich auf alle jene Wesen achte, die du gewährt und nährest fort und fort, dann jauchzt mein Herz dir, großer Herrscher, zu. Wie groß bist du? Wie groß bist du? Dann jauchzt mein Herz dir, großer Herrscher, zu. Wie groß bist du? Wie groß bist du? Sag es noch einmal, dann jauchzt mein Herz, dann jauchzt mein Herz, dem großer Herrscher zu. Wie groß bist du? Wie groß bist du? Dann jauchzt mein Herz, dem großer Herrscher zu. Wie groß bist du? Wie groß bist du? Du großer Gott, wenn ich die Welt betrachte, die du geschaffen durch dein Allmachtswort. Wenn ich auf alle jene Wesen achte, die du regierst
fort und fort. Dann jauchzt mein Herz dir, großer Herrscher, zu. Wie groß bist du? Wie groß bist du? Dann jauchzt mein Herz dir, großer Herrscher, zu. Wie groß bist du? Wie groß bist du? Dann jauchzt mein Herz. Dann jauchzt mein Herz dir, großer Herrscher, zu. Wie groß bist du? Wie groß bist du? Dann jauchzt mein Herz dir, großer Herrscher, zu. Wie groß bist du? Wie groß bist du? Herr, wie groß bist du? Du bist so fantastisch. Und wir wollen dich loben und preisen. Einem großen Gott wollen wir großen Sachen bitten. Und Herr, wir glauben, dass du uns diese großen Sachen geben wirst nach deinem Wille. Herr, wir wollen nicht große Sachen bitten, um große Sachen zu bitten. Wir wollen große Sachen bitten, weil du uns das auch aufs Herz legst. Herr, wir wollen suchen, was dein Wille ist. Und dein Wille wird geschehen. Von ganzem Herzen. Von ganzem Herzen. Danke für diese wunderbare Ermutigung. Durch diese Botschaft heute Abend. Danke, dass du einem jeder noch erinnerst, dass es nicht fertig ist mit ihm. Und Herr, so du Kaleb gebraucht hast, kannst du jeder von uns brauchen. Ist es für unser Nachbar? Ist es für unser Dorf oder unsere Stadt? Ist es für unsere Region oder unser Land? Wir wollen glauben, dass alles möglich ist, so wir auf dich trachten. Komm, wir enden mit diesem Lied, dieses fantastische Lied, das ich so lieb habe. Glaube du, glaube du, alles ist möglich, drum glaube nur, ja glaube nur, glaube nur, alles ist möglich, drum glaube. Komm, sag es noch einmal für dein Leben, glaube nur, glaube nur, alles ist möglich, drum glaube nur, glaube nur, glaube nur, alles ist möglich, drum glaube nur. Jesus ist hier, Jesus ist hier, Jesus ist hier, alles ist möglich, weil Jesus ist hier, Jesus ist hier, Jesus ist hier, alles ist möglich, weil Jesus. Sag es ein letztes Mal, Jesus. Jesus ist hier,
Jesus ist hier. Alles ist möglich, denn Jesus ist hier. Jesus ist hier. Jesus ist hier. Alles ist möglich, denn Jesus ist hier. Amen. Amen. Gebe dem Herrn einen Applaus. Alles ist möglich, nicht weil du die Kraft hast, nicht weil du es kannst, aber weil Jesus hier ist. Gelobt sei sein Name. Ich wünsche einem jeder zu träumen, diese Nacht, der Berg, der er einnehmen wird. Von ganzem Herzen. Gott sieht weiter als du. Er sieht für deine Familie, für deine Nachbarn. Er sieht für deine Stadt, er sieht für deine Region. Hätten wir mal, wisst ihr, Gott hat uns gesprochen, wo wir eine Gemeinde gewesen sind mit 50 Mitgliedern. Und da sagte er uns, ihr werdet Frankreich beeinflussen. Wir waren 50. Wir haben kurz vorher der dicke Hammer des Teufels auf das Hirn bekommen. Wir waren am Weinen und wir waren traurig, ohne Hoffnung. Und Gott kam und redete uns so. Und wir dachten, das ist Wahn, das ist unmöglich. Heute sind es Tausenden und Tausenden Menschen, die jeden Sonntag das miterleben. Die Gemeinde beeinflusst so viele Orte in Frankreich. Wir hätten es uns nie sogar träumen können. Was er sagt, das tut er. Glaube nur. Alles ist möglich, dem daran glaubt. Seid gesegnet. Schöne Nacht. Mit offenen Augen und Visionen.